Liebe Mitchristen und Mitchristen, ich wünsche euch einen gesegneten und schönen Freitag. Wir kommen jetzt mit einer Reihe über die Sakramente zum Weihesakrament, das neben der Ehe eben auch das ein ganz wesentliches Sakrament ist, das ja, das Leben eines Menschen stark verändert und für das Leben prägt als Christ. Natürlich verbinde ich mit dem Weihesakrament heute viele Fragen in der Struktur der Kirche. Daher ist die Beschäftigung mit dem Weihesakrament sehr wichtig, weil da auch viele falsche Vorstellungen dran geknüpft sind bis heute. Zunächst eine Vorbemerkung religionsgeschichtlich überhaupt, was bedeutet Weihe. Allgemein religiös ist Weihe ein Ritual, welches ein Objekt der Lebenswelt mit der Transzendenz, dem Göttlichen, in besonderer Weise in Verbindung bringt. Objekte können dabei ja natürlich auch Personen sein, Könige, Propheten, Priester oder Gegenstände wie Götzenbilder oder Orte wie Kultstätten sein. Wer weiht? Ein von Gott besonders Beauftragter. Teilweise ist es auch einfach eine Bitte an, dass der Gott das göttliche handeln möge. Die Wirkung kann die Initiation in bestimmten Mysterien sein, göttlicher Schutz, Übertragung von Macht, Absenderung auch aus dem profanen Bereich, sodass gottgeweihte Gegenstände zum Beispiel nicht mehr profan gebraucht werden dürfen. Das deutsche Wort Weihe dient in liturgischen Büchern zur Wiedergabe verschiedener lateinischer Begriffe und daher auch zu sehr unterschiedlichen liturgischen Feiern. Auf Lateinisch gibt es nämlich verschiedene Begriffe. Das erste ist Ordinatio, das Weihesakrament, um das es heute geht. Dann gibt es den Begriff der Dedicatio, die Bestimmung eines Gebäudes, eines Steins zum Beispiel, als Kirche bzw. Altar. Wir erinnern von der Kirchweihe und Altarweihe. Dann gibt es Benedictio, Segnungen mit teils unterschiedlichen Folgen. So heißt eigentlich die Abtweihe Benedictio Abbatis. Auch die Ölweihe heißt Benedictio Oleorum. Auch wenn man nie streng zwischen Segnung und Weihe unterschied, so könnte man statt Friedhofsweihe auch Friedhofssegnung sagen oder Wasserweihe Wassersegnung oder statt der Autosegnung Autoweihe. Das Kirchenrecht unterscheidet da wieder genauer in Consecratio von Personen und Dedicatio von Sachen und Orten. Jedenfalls ein Rechtsakt, mittels der jemand oder etwas in den besonderen Dienst Gottes gestellt wird. Von beiden sind Benediktiones unterschieden, denn eine Zusage, manchmal eine Zweckänderung eines Gegenstands, zum Beispiel Adventkranz, Segnung, Weihe, bewirken, manchmal auch nicht, wenn man eben an eine Autosegnung denkt. Jedenfalls sind sie kein Rechtsakt. Das Weihesakrament, woher kommt es eigentlich? Wo hat es seine Wurzeln? Da dürfen wir natürlich auch wieder ins Neue Testament zuerst schauen. Im Alten Testament gibt es vorbildliche Elemente einer Ordination, aber sie sind nicht entscheidend. Es ist vor allem Jesus vor- und nachösterliche Ruf in die Nachfolge, die Teilgabe an seiner vollmächtigen Sendung mit einschließt. Denken wir etwa an die Berufung seiner Jünger, geh, folge mir nach. Er hat ihnen dann auch sie viel Vollmacht ausgestaltet, um einen Geist auszutreiben, zu heilen. Nachösterlich dann Matthäus 28, 18 bis 20 und Johannes 20, 19 bis 23, wo der Jesus den Aposteln seinen Geist gibt und sie beauftragt, die frohe Botschaft tatkräftig auch in die Welt hinauszutragen. Auch Paulus versteht seine Berufung zum Apostel als Bevollmächtigung und Beauftragung zum Dienst der Verkündigung des Evangeliums und als Versöhnungsdienst. 2 Korinther 5, 18 bis 20. In den Charismengaben sind auch die Getauften bevollmächtigt im Geist des Auferstandenen. Etwa 1 Korinther 12, Römer 12. Die frühe Kirche deutet das zeichenhafte Wirken des irdischen Jesus dann präsakramental. Infolge des Osterglaubens und der Geistgabe vollzieht die Kirche, die Ecclesia, sakramentale Zeichenhandlungen dann im Namen Jesu. Aus diesem Ursprungsverhältnis versteht sich auch die Einsetzung von Amtsträgern in der Nachfolge der Apostel, für die nach Apostelgeschichte und 1 und 2 Timotheusbrief bestimmte Elemente von Anfang an charakteristisch sind, nämlich die Auswahl geeigneter Personen, Apostelgeschichte 6,3, 1 Timotheus 3, 1 bis 13, durch die Gemeinde, letztlich durch Gebet auch und den Heiligen Geist.
Das zweite ist das öffentliche Bekenntnis zum Evangelium vor Zeugen, 1 Timotheus 6,12. Die Handauflegung durch Apostel oder Älteste, Apostelgeschichte 6,6 oder 1 Timotheus 4,14. Gebet, Geisterweis, Apostelgeschichte 6,6, 1 Timotheus 1,18. Empfang eines dauerhaften Charismas, etwa Apostelgeschichte 20,28. Und auch hervorgehobene Verantwortung für die Lehre. Es wird unterschiedlich bezeichnet mit Evangelium der Gnade oder das anvertraute Gut. Das Verb katistanei, wie es in Apostelgeschichte 6,4 und Titus 1,5 uns zum Beispiel begegnet, das ist die Einsetzung von Diakonen und Aposteln und Episkopoi, also Bischöfen, wird von Tertullian, einem Kirchenvater, lateinisch dann eben mit ordinare, ordinatio wiedergegeben und bildet mit den Aussagen von Cyprian von Karthago, einem anderen lateinischen Kirchenvater, die lateinische Rede vom Sacramentum Ordinationis. Nach biblischen Vorbild werden Episkopoi, wir übersetzen das mit Bischöfe, Presbyteroi, eigentlich Älteste, wir übersetzen das mit Priester, und Diakonoi, Diakone, durch die Ordinatio im Zeichen geistverleihender Handauflegung Gebet bestellt. Dadurch geschieht die Aufnahme des Gewählten in das Amt der Verkündigung, Heiligung und Leitung der Kirche, in der Vollmacht Christi des Hauptes der Kirche. So hat es das Zweite Vatikanische Konzil formuliert, Lumen Gentium 18 bis 29, Presbyterorum Ordinis, Priesterdekret, Kapitel 2. Seitdem im Mittelalter unterschieden wurden zwischen Sakramenten und liturgischen Zeichen, gehörte Ordinatio unbezweifelt zu den 7 Sakramenten. Auf Grundlage des für die Urkirche entscheidenden Apostolats hat sich im Laufe der Zeit rasch das Weissakrament in seinen Konturen herausgebildet. Die Episkopoi, die Bischöfe, die Ältesten, die Presbyteroi oder denen Diakone zur Seite gestellt werden, sind als Hirten, Vorsteher und Lehrer von den Aposteln selbst autorisierte Amtsnachfolger. Da gibt es viele Bibelstellen dazu, etwa 1 Thessalonicher 5,12, Philipper 1,1, Epheser 4,11 und so weiter. Schon im 2. Jahrhundert wird der Vorsteher der Ortskirche dann meist als Episkopos, als Bischof bezeichnet und ist als Repräsentant Jesu Christi Garant der Einheit der Kirche in Liturgie, Lehre und innerer Ordnung. Irenäus von Lyon, auch ein westlicher Kirchenvater, setzt gegen die gnostischen Tendenzen, wo die geschichtliche Basis des Christentums unbedeutend gemacht wurde, eine ausgebaute Konzeption der apostolischen Sukzession, der Successio Apostolica der Kirche entgegen. Alle Bischöfe kann man bis auf die Apostel lücklos zurückverfolgen in ihrer Einsetzung. Im 3. Jahrhundert wird der Bischof dann als Sacerdos, als Hierois griechisch bezeichnet, als Priester. Jesus Christus vergegenwärtigt sich sakramental als Priester und Gabe im Bischof und in der Eucharistiefeier, die von diesem als Vorsteher geleitet wird. Also im 3. Jahrhundert ist auch die erste Weihliturgie bezeugt in der sogenannten Traditio Apostolica Schrift. Der Weihkandidat, dem der Nachbarbischof die Hände auflegt, empfängt den hohen priesterlichen Geist und somit die apostolische Vollmacht. Kapitel 3 dort nachzulesen. Der Bischof vermittelt einem Presbyter ebenfalls durch Handauflegung und Gebet Teilhabe an dieser Vollmacht und Diakone werden zum Dienst am Bischof geweiht, wobei die Diakonenweihe, die es bis zum 13. Jahrhundert gab, nicht sakramental verstanden wurde. Damals gab es auch andere Ämter, die dann eingeführt worden sind, wie Subdiakon, Akolyt, Exorzist, Lektor, Ostiarier, Türhüter, die ebenfalls sozusagen als niedrige Weihestufen auch eben eingesetzt worden sind. Die Weihe von Frauen ist übrigens bei gnostischen anderen Gruppen üblich geworden. Die Kirche hat das immer als Häresie zurückgewiesen. Das männliche Geschlecht für Weihkandidaten wurde sicherlich schon ab dem 2. Jahrhundert als göttliche Notwendigkeit gesehen. Ungelöst bleibt bei den Kirchenvätern jedenfalls das genaue Verhältnis von Bischöfen und Presbytern. Manche minimalisieren den Unterschied wie Ambrosius von Mailand. Andere Kirchenväter und später Thomas von Aquin halten fest, dass nur der Bischof die höheren Weihen spenden kann. Die Mehrheit der Gelehrten im Mittelalter hält aber daran fest, dass mit der Priesterweihe die Konsekrationsvollmacht, also die Wandlungsvollmacht gegeben ist und daher alles Wesentliche. Und die Bischofsweihe dann nur mehr Aufgipfelung, besondere Feierlichkeit des Presbyterats ist. Erst das Zweite Vatikanische Konzil hat geklärt, dass das eine Weihesakrament in 3 verschiedenen Ordnungen ausgeübt wird, mit dem Bischof in Fülle, dann dem Priester eben und dem Diakon.
Lumen Gentium 28. Im Verständnis der Reformation gab es ein anderes Verständnis dann. Man verneint die Einsetzung des Weihsakraments durch Jesus Christus, auch wenn Amtsträger durchaus Kraft der Sendung Jesu und in dessen Vollmacht handeln und es eine Bestellung, Ordination gibt, um der Ordnung der Kirche willen. Aber es gibt keinen ontologischen Unterschied zwischen Laien und Amtsträgern im Sinne eines Charakters Indelibilis, eines nicht zerstörbaren Charakters sozusagen, den der katholische Priester im Weihsakrament eben erhält. Ja, soweit einmal hier diese historische Entwicklung. Beim nächsten Mal gehe ich das noch einmal sozusagen ein Stück weit systematischer an, das Weihsakrament und dessen Bedeutungen. In weiterer Folge dann wird es um die aktuellen Fragen natürlich gehen. Ich wünsche euch jedenfalls mit diesen ersten Gedanken Gottes Segen auch allen Mitbrüdern im bischöflichen, priesterlichen, diakonalen Amt, ganz besonders dieses Bewusstsein, dass wir in Dienst genommen sind für das Volk Gottes, um Jesus Christus präsent zu halten. Es segne euch auf allen euren Lebenswegen der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen.